Hat man so das Leben als Zivilfahrer schon gscheit fad, ha? Nix los heit. Nein. Überhaupt nicht. Oh, schau mal. Ich glaub, jetzt tut sich was. Schau mal. Okay. Jetzt wird's interessant. Schaut aber gefährlich aus. Den kaufen wir uns, glaub ich. Stopp! Polizeikontrolle. Was soll denn das werden? Ja, weiß nicht, ich hab da bloß fürs Wochenende eingekauft. Fürs Wochenende eingekauft? Meinst du nicht, dass das ein wenig viel ist? Ich hab halt immer so einen Durst. Nein, nein, ich mein jetzt nicht den Durst, sondern eher für das Radl. So können Sie auf keinen Fall weiterfahren lassen. Haben Sie keinen Führerschein nicht? So eine saudumme Frage, den habts doch ihr. Das ist saugefährlich, so können wir Sie nicht weiterfahren lassen. Ach so. Und jetzt? Sehen Sie gleich. Das ist schon ein wenig waghalsig da. So, das ist gleich viel sicherer. Das würd ich aber auch sagen. Merci. Ja. Gell? Okay. Polizei, dein Freund und Helfer. Fahren Sie vorsichtig weiter. Ja. Gell? Wiederschauen. Wiederschauen. Servus. Armer Teufel. Ja, ja. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.